Tjåo gräsias, tjåo djeri. Tjåo. Do steht es do, gut. Ja, ich bin grad erst heimgekommen. Jetzt muss man halt den Ton testen, ne, ist klar. Jetzt muss man halt den Ton testen. Ich hab jetzt das da so vor mir, so seitlich natürlich nur. Und Spielsound ist halt auch ein Thema. Jetzt muss ich schnell noch Instagram-Story aushauen, ist auch klar. Das weißt du aber selber, dass das wichtig ist. Geht jetzt das gleich wieder? Aha, ja, da haben wir, da haben wir. Geht das schon ganz auf. Schnell noch. Nein, nicht das, das da. Ja, steht, was sagst? Turnier läuft, ist ein Riesenthema. Muss natürlich jetzt erst warm spielen, ist auch klar. Spielsound, muss ich noch was umstellen. Also, wenn einer spielen möchte, nur Bescheid sagen. Easy. On the easy way. Bin grad erst heimgekommen, ja, ich war sogar schon, hab noch gar noch was erledigt, wieder zwischendurch. Hab ich noch einiges erledigt. Natürlich jetzt erst warm spielen, ist auch klar. Spielsound, muss ich noch was umstellen. Jeder bei uns gibt Bescheid. Wie bei euch? Was geht denn bei euch ab? Ah, oh, der Breakcollapse möcht heut Turnier spielen. Das ist ein Riesenthema. Ich spiel jetzt schnell Solo. Probier's zumindest. Ganz easy. Ja, steht, sie brauchen Feedback, natürlich. Natürlich brauch ich Feedback. Das ist klar. Aber ich glaub, das passt schon so. Jetzt rauscht da nix. Also, jetzt muss man jetzt schauen, wenn ich spiel, ob dann nicht Spiel zu laut ist. Doppelt hört man mich. Ja, aber ich hab jetzt den Livestream laut gehabt, aber den hab ich jetzt wieder ausgeschaltet. Jetzt darf man mich eigentlich nimmer doppelt hören. Ja, Verzögerung ist klar, aber da ist ja alles verzögert. Aber doppelt eigentlich jetzt nimmer. Das war jetzt nur, weil ich hören wollt, wie es sich anhört. Rauscht. Okay. Simon's Cat, servus. Es rauscht. Okay. Jetzt warte mal, jetzt muss ich da schnell was schauen. Da ist alles aus. Jetzt hab ich noch mal die Boxen ausgeschaltet. Ja, passt, cool. Ja gut, das Rauschen, das wirst dann du noch fixen müssen. Ist auch klar. Das wirst dann du noch fixen müssen, aber das kriegen wir schon. Wo wär ich hiefliegen? Ah, wart emal, wo is denn mei Ping? 26, Alter, anders geil. Gut drauf. Ja, ich bin jetzt circa, was sin denn das? 40 Zentimeter vom Mic weg. So seitlich halt. Also ich kann's halt net direkt vor mei Lätschen hinstellen. Kann's natürlich weiter obi tun und dann von unten. Also ich kann schon näher hingehen. Jetzt geh ich ganz nah hin, dann is natürlich zu laut. Das is auch klar. Scheiße. Ja, du bist immer noch Erster, glaub ich, mit 9 Punkte, oder? Warst du der? Ich weiß ja schon wieder nimmer. Ja, super, da is ja einiges. Warst du net der Simon? Da waren doch zwei, dei Bruder hat auch gespielt. Einer von euch zwei is Erster. Auf jeden Fall. Also bis jetzt schaut's gut aus, aber die restlichen haben noch net gespielt. Ja, sag einmal, was is denn das für Scheiße da? Also es müssen noch einige spielen. Ja, dann bist du das. Der steht aber eh im Titel, in der Beschreibung, müsste es eh drin stehen. Oder? Da steht eh Ranglisten. Also da steht halt, was jeder Punkte hat. Ich glaub, du hast 9. Und der zweite hat 6, glaub ich. Oh, Pump. Oh, da is einer. Das sind die Bäckerburschen. Da war einer. Ja, wieder kein Blue Life, nix, gell. Ich schau noch gleich nach, aber normal müsstest du das eh lesen können. In dem Video is es auch drin. Is doch zum Kotzen sowas, oder? Wo is denn der Bäckerbursch? Ah, da is er. Ich seh ihn. Vielleicht snipert er mich jetzt. Alter, hast du die Headshots gesehen? Muss ich hin? Der is anders weak. Gott, der is ja weak ohne Ende, oder? Ja, Simon, jetzt geht. Bleib dran, gell? Du kriegst dann schon Bescheid, wenn's gewonnen hat. Was treibt der jetzt? Wo is denn der hin? Is der blöd oder was? Was tut denn der? Was treibt der für en Sport? Was tut denn der? Ja, was hat der für en Sport betrieben? Frag ich mich grad. Aa schon wieder nix. Lauter Schrott. Scheiß auf den Mist. Podcast leider schon wieder morgen Schule. Alles klar, passt. Ja, übrigens, wenn einer Turnier spielen möcht, sagst einfach Bescheid. Überhaupt kein Thema. Gib mir jetzt einmal e gscheite Waffe. Scheiß Radler, hab ich die Ehre. Bester Name ever. Bester Name. Absolut bester Name. Das gibt's ja net, oder? Das gibt's ja net, das gibt's ja net, das gibt's ja net. Ah, gut. Einigermaßen ein Sniper. Luftgitarre is das Beste überhaupt. Ja, wenn ma damals net gekauft hätt, ja, 1000 Jagdgewehre. Wen hab ich denn überhaupt? Oh, ich muss los. Ich muss da uff. Da noch Rift zum. Na, leck mich am Arsch, wenn da oben kein Rift is, hab ich eh verschissen. Ah, Steinkopf. Grauer Lama, sag ich. Is jetzt da keins da, oder was? Seh keins. Scheiße, die haben. Ja, das hab ich verschissen. Das wird jetzt ein Horror. Ja, ich wollt's mir damals schon kaufen, hab ich's irgendwie verpeilt oder was? Kann ich die da laufen oder was? Null, oder? Ich hab net einmal Blue Life, hab ich. Net einmal Blue Life. Komm ich auf jeden Fall als Letzter oder in der Zone. Aber ich kann die anscheinend hinterlaufen. Okay. Cool. Hopp, hopp. Das müsst ich jetzt Schwammerl nehmen. Das war ja jetzt ein Thema, aber kann ich mir nicht erlauben. Kann ich mir nicht erlauben. Alles klar, steht's. Versteh ich schon. Dir auch noch viel Spaß. Na, merci auf jeden Fall, gell? Für deine Infos. Ein Riesenthema. Alter! Leck mich doch am Arsch. Ah, ja, Tramp. So, muss ich mich da schnell verstecken. Alter. Jetzt geh ich wieder elendlich drauf wahrscheinlich. Wenn ich nix hab. Müssen nur looten. Looten. Na, ohne Blue Life absolut greislich zum Spielen. Vor allem, es leben bloß noch 11. Jetzt, wenn ich einen Shot krieg, bin ich im Arsch. Ich muss jetzt irgendwo hin zum Looten. Oh, da ist einer. Wo ist der, da drin, oder was? Ja, was schießt der? Alter, schau den Loot da oben. Muss ich hin. Leute, habt ihr den Loot gesehen? Ist eh nimmer da, oder? Der ist gestorben, oder was? Jungs, schaut euch den Loot an. Brauch ich nicht, brauch ich nicht, brauch ich nicht. Oh, die goldene Schallgedämpfte. Gut, ich hab immer noch kein Blue Life. Ich müsst wieder auf den Berg aufgehen, da unten war einer. Da steht er. Alter, hinter die schießt er neben mir, Depp. Was macht denn ein Nightbot? Drei Leit sin's noch. Blue Life. Oh, drei gleich. Die Pistolen, das Gewehr hab ich noch nie gespielt, nur zur Info. Jetzt sin's noch zwo, ich glaub, ich spiel. So, wo werd der Bäckerbursch sei? Ach, der kommt. Alter! Das ist der Letzte. So. Fuck! Jetzt bin ich anders weg. Scheiße, wenn ich das noch gewungen hätt. Das wär anders episch geworden. Schalten, ja, schalten, ja. Nachricht von Nightbot gelöscht. Nightbot hat Scheiß Radler für 5 Sekunden blockiert. Alter, was hast du geschrieben? Keine Ahnung, was du da geschrieben hast. Ja, das war jetzt zu viel gewesen, wenn ich das noch gewungen hätt. Ja. Ah, da sieht man's eh. Sorry, wollte nicht, und Blue Life ist grausig. Warum löscht der Depp das? Was geht mit dem Typen ab? 12 Kills hat der andere gehabt. Okay. Riesenthema. So, wer mag zocken? Turnier, Riesenthema. Jetzt muss ich die anderen einstellen. Party. Gary. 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 Oh, bei uns is grad intens. Okay. Ah, jetzt müssen wir langsam 23. Ja, ich schau grad, ob ich den Sniper seh. Ja, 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 der Sniper ist wieder näher da. Ja, die Zone ist. Ah, der ist da hinten am Berg oben, der ist da hinten am Berg oben. Ganz hinten. Ja, der muss aber kennen, ey. Ich bin noch. Der ist im Osten am Berg oben. Osten? Okay. Ich muss jetzt raus. Nein, wobei. Der muss jetzt aber kennen, ey. Oh, wenn der hinter mir kommt, du hast, ach, grad e Falle. Oh, der hat mich gesehen, ja, der schießt auf mich. Ah, jetzt läuft er hinter mir. Vorn sind auch welche, oder? Nein, sorry, ich komm gleich nochmal. Ah, fick mich. Wo bist denn du? Ich lauf jetzt Richtung Zone. Ich bin hinter der Mauer. Kommst du? Ja. Ja, ich bin schon draußen. Mei. Acht. Oh, der hat auf mich auch geballert jetzt grad. Auf mich? Auf mich. Ja, dann bauen wir das. Ja. Okay. Also jeder eins, schnell. Oh, da han zwei, drei, boah, da han viel, viere. Ja, die schießen auf uns, ja. Ja, aber was geht denn da? Gehören die zusammen, oder was? Ja, es schaut aus, als Teaming, oder was? Teaming ist verboten. Ja, es schaut schon so aus. Ja, da han vier Leute auf einem Fleck, ja. Muss schon sagen. So geht's vielleicht nicht, Jungs. Spar einmal deine Rockets, glaub ich. Ja, ja, ich wollte ja du, oder? Wollte ja schon du, oder? Ja. Jetzt bauen wir uns gleich da hinten was, wo die Zone kommt. Ja. Aber die haben halt viel zu viel zum Schießen. Du, die, glaub ich, gehören doch nicht so zusammen. Ah, jetzt haut er auf uns, oder? Ah, ich hab kein WLAN. Ja, nicht auszuschauen, die snipern alle. Ah, ja, ja. Da haben wir probieren müssen, nachdem wir geschossen haben. Aber unter uns müssen auch welche sein. Ich seh jetzt noch ein paar. Jetzt bauen sie sich hoch. Ah, die haben gewiss ein Jump Pad oder irgendeinen Scheiß. Ja, da in unser Base ist einer reingesprungen. Schau mal, ob ich Granaten reinschmeißen kann. Ja, der hat mich schon gehört. Das ist, glaub ich, ein Einzelkämpfer da gewesen in unserer Base. Ja, jetzt kommen sie. Einen hab ich, einen hab ich. Ah, der hinter mir. Die gehören echt zusammen, die sind viere. Echt, oder? Habt ihr wieder erwischt? Ah. Gleich meinen. Also der hinter uns ist auch noch mächtig da. Den, wo ich down geschossen hab, dem helfen jetzt zwei. Oh, der hinter uns. Geh mal in den Bläschenpark. Alter. Ja, ich bin down fast. Ah, der hinter mir, der hinter mir, mich erwischt. Du achtest nicht auf hinten, mich erwischt. Hä? Die sind live straight. Ach, mei, wir haben Team eigentlich gehabt, glaub ich. Ja, das haben wir schon gedacht. So, hast du umgestellt? Ja, weil ich wollte am Mace einladen. Ja, aber die kämpfen doch gegeneinander. Also der hinten, der Wichser, das war schon ein Gegner. Ja, der hintere schon, aber die vorne waren viere. Ja, weil Team eingestellt war. Zum Neuen. Alter Verwalter. Ja, für das fett im Endspiel. Ja, Team war eingestellt. Sorry. Kein Problem. Bist du bei uns noch am Team? Ja, jetzt bin ich gerade, warte, ich geh online. Bist du am Streamen, oder? Ja. Also ich hab grad vorher zugeschaut, aber. Geht ja nicht raus. Ah, die Herausforderung noch schon. Ja, ich hab jetzt einmal Raubzug eingestellt. Also vielleicht für den Stream auch da interessant, wenn man Raubzug. Erhalte in einem Einkaufswagen oder Allrad Sternpunkte. Ja. So Scheiß, hab ich keinen Bock. Phase 1 jetzt. Genau. Fusionswaffen, verdammt. Den anderen hinter uns hätte ich fast mit. Ja, ich hab 458 schon von 500, aber wenn ich noch einen drauf hätte, hätte ich's gehabt. Tomato-Tempel brauch ich noch einen. Zwei Steinköpfe. Na ja, aber ich brauch's eh nicht. Da kriegt man eh nix, oder, wenn man alles hat? Ich glaub nicht. Oder? Kriegt man da was, wenn man alle Wachen schafft? Wahrscheinlich schon irgendein Special, aber normal klangen ja. Ich glaub nicht. Na eben, normal klangen ja wirklich simpel. Simi für den Typen, die hab ich schon lang. Und ja. Ragnarök kann rein Punkte. Also, ich glaub nicht, dass du. Simi für den Typen. Wo? Mir sind meine. Ja, nein, aber du brauchst nur SIM. Wenn du reingehst, dann steht dort, schließe sieben Herausforderungen ab. Ja, dann brauch ich noch eine. Wo ist denn der? Dann geht's schnell zum. Ja, Zeit prüfen. So, lonely. Standpunkte und Fusionswaffen. Ja, okay. Bist du all in gegangen, Ness? Ja, ich hab ihn geholt. Genau. Kann einer aber noch. Ich hab grad einen Duo-Sieg geholt vorher. Cool. Wie warst du einer? Ich bin Zweiter geworden, Alter. Ich hab absoluten Scheiß-Loot gehabt die ganze Zeit. Auf einmal bin ich Zweiter, dann und Zweiter, der andere hat mit mir gespielt irgendwie. Oh. Das wird jetzt so sagen. Wenn ich die neuen Waffen haben, vielleicht. Alter, hab ich den rasiert. Leck mich am Arsch. Hast du die schon mal gehabt? Was? Ja, die hab ich eben gehabt zum Schluss irgendwie. Vor mir hab ich voll den Gottes-Loot gehabt. Ja, jetzt muss ich fast weiter da. Jetzt hab ich schon zwei Kills. Wenn wir noch schnell Tilted gehen. Ja, genau. Ja. Ja, ich brauch aber noch einen. Was? Ja, mach mal du, oder? Sorry. Trotzdem Dritter geworden. Ja. Passt. Viertelstunde auf den Würfel oben abgejumpt. Mir hat das schon taugt, der Würfel. Wir haben einen Würfel gesehen, der umgekippt ist. Echt, oder? Ja, ja. Zufällig. Oh. Ich hab schon wieder kein Blue Life, ne? Verdammt. Ich glaub, dass der zum Bunker dann und den Bunker aufmacht. Da kommt dann irgendwas raus. Da kommt dann die Raketen von Season 4 raus und zerstören den Bunker. Ja, und dann geht's wieder bei Season 1 an. Ah, ja, auch nachhängen. Dann kommt Map von Season 1 wieder. Aber was ist denn da so irgendwie? Die richten sich ja oft nach Filme und irgendwelchen Dingen, ne? Obwohl mit der Story nicht. In das neue Tilted House. Ist doch nice. Ah, das ist aber scheiße, hab ich gesehen, gell? Ach so. Ja, da ist gar nicht so viel Loot drin. Brauchen wir eigentlich nicht. Ja, da haben wir Haufen Kisten drin angeblich. Echt? Also, ich weiß nicht. Ja, wurscht, geh mal hin. Check mal aus. Wahrscheinlich spielen wir eh zwei Spiele, bis der Meister. Ja, nein, das kann man halt nie sagen. Ach shit, mir hätten doch jetzt e Aufgab holen wollen, oder, Mike? Ja, die kann ich ja. Aber ich brauch's auch nicht. Wie gesagt, das ist eh egal. Ja, weil ich da noch, was da die brauchen? Explosionswaffen und die Stunt-Dinger. Nein, Stunts brauch ich auch noch. Zum Stunten. Ich hab die Raketenwerfer überlassen. Ah, Seid hab ich die, wie kann man noch mitmachen? Ja, einfach mich adden, schau in Beschreibung, steht's drin, dann können wir Duo spielen, bist dabei. Oder Ausrufezeichen Turnier im Chat. Ah, ich hab nur Pistols. Also einfach Freundschaftsanfrage schicken und dann jetzt gehen wir Blue Life. Wieder nicht. Spitzhacke brauch ich noch. Jetzt irgendwann irgendwo e Spitzhacke. Fliegen jetzt hin. Easy. Depp, ich hätt warten sollen, bis die Zone kommt. Alles gut, aber Laufst du rum umeinander? Ja. Ja, du bist jetzt hinter mir. Ja, ja. Das geht schon noch. Weiß ich doch. Oder haben auch noch welche, haben andere auch noch, oder? Ah, ich hör. Oder? Also ich hör auf jeden Fall auch Verschüsse. Ah, vielleicht unten im Keller. Ja, das hör ich auch an. Wo ist er? Raus. Oh, fucking hell. Es sind zwei bei mir. Ja, aber. Ah, warum? Ah, weil ich wieder en scheiß Headshot mach. Ja, jetzt aber Teufelspeak. Ja, es waren andere. Hinter mir ist auch noch ein Team gekommen. Kein Blue Life, fix. Oh. Hier schon mit. Vielleicht muss man sich mehr hinknien, muss man hinknien, ja. Viel zu weniger. Hätt er wahrscheinlich drüber gesammelt. War keiner, oder was? Ey, es kann doch nicht sein, jetzt hab ich 15 Kisten aufgemacht, keine einzige Mini drin. So, ich war Special mal. Ja, auf dem red ich doch. Bei Busi sein Lieblingstanz. Ah, da hab ich früher noch. Das ist sowas. Was ist das für eine? Ich hab einige Dinger, die ich noch gar nicht irgendwie kenn oder was. Einige Emotes. Ja, eigentlich ist sehr cool. Den kenn ich natürlich schon. Ah. Oh, da ist ein Trampo. Muss ich mitnehmen. Oh, da ist jetzt ein Wahnsinn. Oha. Biggie. Scheiße, muss ich mitnehmen. Das ist Slurper. Ah, Salto. Ach, scheiße, das liegt. Warte, den hätt ich gern. So net annerst, weil du mehr draufst. Ja, genau, wer ist die Number One? HP. So heißt es. Nö, nö. Wer ist die Number One? Achso, der ist ja geil. Weber. Oh. Da is was Goldenes drin gelegen. Oh, die goldene Scar, is die geil jetzt mit Schalldämpfer? Die hätt ich jetzt. Die ist obergeil. Ja. Echt, oder? Da hab ich schon mal drei Kills. Die liegt da im Haus herin. Ja, nimm's. Ja, ich hab's genommen. Die darf ich nehmen. Ja, kein Scheiß. Kein Scheiß, ja. Ich hab's genommen, Leute. Ich hab die neue Waffe. Also, wenn du die neue Waffe siehst, dann darf ich's nehmen. Ich hab's genommen. Ich hab's nehmen müssen. Ich hab jetzt vorher schon eine goldene FAMAS gehabt, ne? Jetzt hab ich einige, jetzt krieg ich wieder ein Biggie. Jetzt fix keine Mini mehr. RIP. Sind bloß noch sieben. Alter. Sieben und du hast die goldene. Alter, easy. Ich hab goldene Pampe, doppelläufige und einen Granatwerfer. All in. Easy win. All in. Jetzt kann ich nicht all in gehen. Ich kann nicht mehr all in gehen. Das muss ich mal echt. Aber schnell muten dann, gell. Ja, immer noch looten, ja. Immer noch looten. Also, Mikey kommt grad nicht. Ich muss einmal, ja, zuschauen. Aha. Jetzt wollt ich grad sagen, du hast die blaue Gun, du hast die neue Gun eh schon im Cover. Dabei war das natürlich eine. Ich hab keinen Sniper nicht. Schauen wir mal. Da ist irgendwo einer. Jetzt zu der Hütte da hinten. Da bin ich gut aufgekommen. Gibt's jetzt schon einen Nightbot? Ja, ich hab keine Ahnung, was der gemacht hat. Ich hab halt nur eingestellt, dass wenn man Turnier gibt, kann da mal einer schnell Ausrufezeichen Turnier eingeben für euch. Ja. Ob das hier hat, ob da was kommt dann. Muss dir zuschauen, das ist im Loot. Kommt da was? Scheiße. Ja. Jeder Spieler darf zweimal spielen. Pro Kill bekommt man einen Punkt. Boah, nimm ich jetzt Heavy oder die goldene? Fuck. Ich nehm die goldene. Ich riskier's mit der Doppelläufige. So. Auch noch gekriegt. Ja. Aber die Heavy war schon besser. Respekt. Jetzt hat der Mike ein Echo, ey, schon drin, oder? Oh, der, was tut der? Da kann ich mich hinballern. Der ist geil. Da hätt ich die goldene genommen. Ja, bei der Demo. Ja, welche goldene? Ah ja, ich schau da grad zu. Und was macht er, wollt ich grad sagen. Jetzt geh ich in die Zone und vielleicht nicht drauf geh. Fünf haben's noch. Wie is er da, keiner? Ah, da fliegt einer her. Na ja. Ganz ruhig bleiben. Ach du Scheiße. Da muss ich gleich angehen. All in, oder? Hier gehen wir den an. Scheiß drauf. Und sind sechs Leute in der Zone. Ich bin eingefallen. Scheiße. Jetzt kann ich endlich mein Ding nehmen. Oder? Danke, Tossa. Was hab ich da? Sind da zwei oder was? Jetzt hab ich's wieder verkackt. Net zuschauen, net zuschauen. Nein, nein. Alter. Ah, ich bin so blöd. Ich hätt ihm so mit der goldenen noch eine eindrucken können. Ich war zu nervös, weil ihr zugeschaut habt. Meinst? Nein. Ja, jetzt schauen wir. Ja, seid. Jetzt muss ich schnell schauen. Bei mir ist jetzt grad dringend. Nein, ist schon vorbei. Ist schon vorbei. Ich hab's anders verkackt. Ja, da war's gewesen mit der Lampe. Ja, jetzt hab ich's gesehen. Ah. Ja, ich hab's jetzt. Ah, ja. Seid, wie schaut's aus? Einfach. Sollen wir Raubzug nehmen? Mach das? Oder ach so? Hast du einen in der Ich brauch noch. Nein, ich hab keinen jetzt. Bin ja keine andere Frage schon. Schnell mal Wasser. 315 Juweltrauben. Hab ich schon. Also mir ist Dann soll man eh Raubzug nehmen. Ich stell's gleich, ich hol noch schnell. Dann spielen wir einen Raubzug. Auf easy. Easy peasy. Oh mei, hab ich das wieder verkackt. Ja, er hat ja nicht einmal gebaut, weißt du, jeder tut da locker bleiben können. Ich hab nur die Emo für die übrig. Ich hab jetzt die Gitarre geholt. Ja. Hab ich ja. Oh, die hast doch du schon länger, oder, meinst? Nein, ich hab mir damals, wollte ich unbedingt, aber dann hat sich's nimmer gegeben. Der HP hat's schon immer. Ich hab's gar nicht, ich hab's daheim. Ich kann das daheim spielen. Was da? Du hast das nicht? Ich mein, du hast das immer gehabt. Nein, irgendeiner hat's doch. Irgendeiner hat's doch. Wahrscheinlich. Du hast das vorher beim Win gespielt, Mike. Muss man ja betonen. Da war schon 1000. Wie nur Team Sieg mit dazu. Der war geil. Vielleicht schickt er der Tabu sowas. Ich glaub nicht. Ja, da müssten wir hier, also da zeig ich noch. Ja, sollen wir wieder unsere Taktik nehmen? Machen wir wieder Trick 17, ja, in der Mitte rausspringen und gleich am Fallschirm ziehen. Nein, da ungefähr irgendwo. Ja, sagt irgendwo so. Ja, einfach Fallschirm ziehen, runnerschweben, bis die roten Dinger kommen. Bis die roten Ballons kommen und dann zum roten Ballon. Ja, die haben wir auch, oder? Ah ja, Bomben und schon voll nett. Ja, wobei gestern haben wir eigentlich schon. Haben wir gestern hab ich einen angeflogen, der war so geil. Der steht schon unten, macht, nein, fünf Leute hin, immer geworfen und killen einen. Was für ein Roten? Sind da in die Tresore sind da. Ja, da kommen so rode Loot Drops, da sind Waffen ohne Ende drin. Die liegen meistens ein wenig beieinander. Muss man jetzt schauen am Boden, die siehst irgendwann am Boden unten. Nein, ich hab doch mit Rauben meine Probleme. Ja, stimmt. Zwar Farbenmodus, aber. Ah, da unten ist schon einer. Mal da unten. Mal Marker setzen. Ah, ich seh ihn, ja. 16. Oh, ja. Jetzt sehe ich irgendwas runnerfliegen. Im Süden geht auch noch. So, ja. Ja, da unten ist auch einer, ja. Ja, gehen wir einfach mal runter, da sind eh Waffen für fast alle drin. Ja. Oder am Berg oben ist auch noch einer. Ich geh am Berg rauf. Ja, geh du am Berg und ich hol mir den. Das ist eh keine Sau. Glaub ich zumindest. Am Berg herunter kommt auch noch einer runter scheinbar. Da ist auch ein Rauchschwader. Herunten, da kommt ein Ding, aber Diamant halt. Tresor kommt da runter. Geh mal zu dir, Mike. Also ich hab ohne Ende Zeug. Ja. Ich kann gleich blaues Lehm droppen. Mun kannst du mir auch geben, aber ja, aber das halt Burst. Ah, die Sniper brauch ich nicht. Oh, stark. Ist der Mun? Der Sniper. Kommt zu euch. Da unten müsste auch noch einer kommen. Was ist denn das? Ist das ein Tresor oder was? Ja, da kommt Tresor. Hast du noch einen Sniper-Mun? Ja. Das sind zwei, drei. Da ist nochmal ein blaue, blaues. Ja, da kommt ein Auto, aber. Kommt ein Auto, aber. Das ist ein Auto? Ja, da muss man flüchten. In die Dinger muss man flüchten. Wenn man ein Juwel hat. Hilft uns aber jetzt nix, oder? Ganz e neie Taktik. Alessandro, habe die Ehre, will mitmachen. Ja, kein Problem. Steht in der Beschreibung, wie's funktioniert. E Freundschaftsanfrage schicken. Nach dem Spiel, wenn du da bist, kannst du mitspielen. Zeigt dir nix. Was tut denn da so komisch? So. Was hat's denn das? Ah, okay. Brauchen wir so. Ja, jetzt müssen wir halt schon langsam mal. Ich hab halt, ja, den Teufel hab ich jetzt noch nicht mehr so. Ah, ja, nicht. Sturmgewehr noch. Ja, Alessandro, kannst mitmachen. Ausrufezeichen Turnier, da steht alles drin. Warst du bei der Ruine schon mal? Ja, da war ich schon. Was hier schon wieder? Ja, du kannst mitmachen. Adde mich, schreib mir eine Freundschaftsanfrage, Miceman, und dann kannst du mitmachen. Was habt ihr jetzt für einen Plan, Jungs? Gar keinen. Habt ihr schon mal gespielt? Ja, ja. Ja, ja. Ja, eigentlich müsst nur Richtung, da siehst jetzt die Lamas, siehst oben bei Nordosten, Süden, siehst, wo Lamas sind. Also die haben schon welche geholt und wenn ein Tresor dort ist, dann ist das Lama noch nicht geholt worden. Das ist noch. Gehen wir mal hier, oder? Ja, da sind nur zwei Flashback. Oh, auf mich schießt einer. Über euch. Aha. Wenn nochmal Pizza haben. Wo hinter? Hinter dir ist er. Ah, Teufels-Aim. Hinter dir. Scheiße. Bis dann. Ist weg. Wo ist denn der? Hinter mir ist noch einer. Da ist auch noch einer. Ich hab den anderen fast. Der hat. Stark. Ja, der lebt noch. Ja, ich schalte mal. Bei mir ist noch einer, bei mir ist noch einer am Haus. Jetzt kommt er zu euch. Ich muss nachladen, scheiße. Alles klar, Alessandro. Ah, hast du ihn. Ich hoffe, du hast ein Headset. Du hast ihn, warte, ich bau die ein. Dann können wir ja noch gleich loslegen. Wiederbeleben. Warte mal, ich spring runter. Jo. Hat sie safe, oder? Passt. Die noch wiederbeleben, ja. Hat der Lama gehabt? Fünf kleine. Cool. Ich hab noch ein Mini. Ja. So. Rauslinken noch ein paar Waffen. Ja, Pampe. Da draußen war noch eine Tactical, blaue. Echt, oder? Noch zwei, drei Minis hätte ich noch. Ja, einen kann ich brauchen. Wo ist denn die Tactical? Ah, da. Wo ist der Monster? Da hinten liegt noch ein Haufen Loot. Da ist noch so Munkant. Ja. Einzige kleine Munda, die braucht, da liegt auch noch ein bisschen was. Da ist noch die, also doch, die lieber nicht mehr. Magst du die blaue Tactical? Die hab ich jetzt da. Hab ich schon. Außer mit für kleine Mun. Oder noch ein Haufen kleine Mun übrig. 32 ja. Hab ich. Gut beieinander. Nein, hab ich nicht, 54. Aber ich hab keine Waffen, kleine. Ich hab 45. Oh, da liegt's. Komm schon. Ich hab auch bloß 32. Da kommen welche. Da kommen welche. Oder? Fahren sie her, oder? Nein, einer ist, der ist hinter das Haus hinter. Was für Haus? Ja, das untere, das vorm Abgrund da. Okay. Im Osten, das Haus, da is einer hinter dir mit, Ah, mit dem Teil, mit der Grappler Gun. Ja, der springt da hinten umeinander. Ah ja, jetzt springt er oben auf. Ja. Immer net hin. Der is hinter mir. Ah, da muss er. Wo steht er jetzt? Ah, knapp. Ja. Ja, der, glaub ich, verpisst sich jetzt. Der is alloa. Aber fast, ja. Ja, was machen wir? Ach so. Gehen wir noch, oder? Oder wieder kein Plan bei dem Ding. Ja. Ah, der is noch da. Okay, dann geh ich uff. Geh du uff. Wir werden von hinten auch nochmal beschossen, Vorsicht. Oder waren zumindest Schüsse. Is er runnergegangen? Ah, scheiße, jetzt schieß ich das Ding zusammen. Is am Mike. Ja, gehen wir mal zu. Platz nicht, also jetzt hab ich noch da hinten. Jetzt weiß ich nicht, verdammt. Wo is denn der Herr noch eben noch mit seiner Grappler Gun am Handel? Das bin ich. Oder? Ja. Der is auf jeden Fall da runner gegangen. Da haben wir sauber Vollschaden gekriegt. Oh ja. Da unten is er bei der Ruine, hinter der Ruine, haut er am Baum. Ja. Oh, Headshot. Oben. Stark. Grappler is da. Minis. Hast du noch Verbände, Hapti? Ich hab Verbände. Ja, zwei hab ich noch. Ich hab ein Lagerfeuer. Soll ich das Lagerfeuer setzen? Ja, genau. Wo is denn der Grappler? Ich hab bloß noch zwei. Da noch Minis. Soll ich die mitnehmen? Ich hab auch zwei. Vier Stück. Zone kommt. Ich hab nix zum Bauen. Jetzt darf man schon langsam einmal Richtung. Das sind Autos oder so geht, dass wir abfangen, oder? Ja, genau, oder Richtung Lamas gehen. Lamas haben wir da, oder? Ja, aber da siehst du welche, die siehst du auch oben, wo da welche sind, siehst du oben, in welcher Richtung. Ja. Einfach in die Richtung laufen. Westen. Jetzt gehen wir in Richtung Lama, oder? Okay. Ja. Vorne noch, warte mal, der is doch geflogen. Wo? Irgendwo da, wo wir vorher waren, glaub ich. Die sind noch da, gell, aber Da sind noch Kisten herin. Jetzt sind schon wieder Tresore da. Ah, fuck, da hinten sind grad welche rausgekommen. Fuck. Hab ich grad noch gesehen. Kann man die nimmer runnerschießen? Nein, wenn's, okay. Ja, wenn's schon durchgesagt hat, dass sie's geschafft haben, dann is vorbei. Also hat's grad, also zwei Autos sind da, wir müssen das Auto fahren. Vielleicht laufen, ja, genau. Ja, genau. Da links war noch ein Auto, aber jetzt, wenn wir Glück haben, gehen sie zu unserem. Okay. Mal schauen, wo wir's herfinden. Wo is Lama? Wo is der Lama? Stimmt, also. Das Auto. Ach so, ja. Ich schau mal zu dem anderen Auto. Ah, jetzt müssen wir da einen anschießen, der wo so ein Teil hat. Vorne is a Base. Ja. Warte mal, hinter uns, glaub ich. Norden. Das ist die Action. Ja. Da ist auch noch ein Base. Das sind eh bloß noch vier Leute. Ja. Ist da was los, Hockey? Ja, ich schau ein bisschen. Das sind aber doch auch bald kommen. Mike ist bei dem Auto. Bei dem. Ja. Die müssen ja da herkommen irgendwo. Die Zone ist schon so klar. Ja, fast am Berg auf eigentlich, gell? Und da hinten noch. Oh, bei mir, Hans, bei mir, Hans. Nein, sechs. Wo? Hinterm Berg, die bauen sich direkt beim Drop. Die bauen sich am Berg auf, bauen sich am Berg auf zu der Statue. Ja. Einer hat fette Hits. Ja, ja. Hoffentlich hat der das Lama. Granatennummer. Nochmal Hits, einer ist jetzt weiß, glaub ich. Wo ist er jetzt? Seh ich ihn nimmer. Ah, jetzt kommt er hinter dir. Oder? Ist der noch hinten bei euch? Ah, da unten läuft er. Ich seh ihn immer noch. In der kleinen Base ist er. Unter euch. Jetzt schießt er sich am Berg auf. Aber irgendwo hat er sich geschossen. Ah, zwei, ja. Zwei Hits. Drei Hits. Auch einen. Wir haben auch einen mitgenommen. Da unten ist auch noch einer. Ja. Von rechts schießen sie auch noch, ja. Einmal ist er. Von mir, One-Shot. Alter, ich hab ihn anders getroffen. Ja, so nicht. Der ist weg. Ja. Ey, ich hab den auch. Normal muss der tot sein. So nicht. Ach, come on. Die sind alle weiß, die sind alle weiß. Kommst du klar, Mike? Weiß nicht, wo der Hilze. Ah, einer ist down da hinten. Ich werd auch noch wiederbeleben, wenn's war. So. Aber bleibt's vielleicht lieber dran. Komm. Ja, ich kann jetzt grad nicht. Oh, fuck, wo ist der Mann? Da hinten, Hans, den kannst du wiederbeleben, glaub ich. Bei dem Loot Drop. Der einzige, der volllaufen, zwei sind. Nein, einer. Oh. Der läuft jetzt zum Loot Drop, zwei sind's. Kommt zu dir. Die haben aber sogar so ein, die haben so ein Jump-Ding mit dabei. Ja, wer schießt da? Und der ist doch Ich hab den umgebracht, ich hab einen umgebracht. Okay. Warte, ich komm zu dir, hab ich. Also da hinten sitzen welche. Beim Loot Drop oder was? Ah, ja, ich seh. Loot Drop, ja. Also über uns laufen. Alter, ich hab einen ausgenockt. Einer ist down. Aber über zu dir müsste einer kommen. Oh, Scheiße. Ich nehme mal noch schnell meine zwei Medis. Jetzt nichts mehr zum Bauen. Ja. Also, der ist draufgegangen, oder? Wer Ja, er ist draufgegangen. Ich hab nichts mehr zum Bauen. Ich hab's Juwel. Da hinten ist auch ein Juwel, da bei mir. Aber ich brauch auch noch eins. Ja, da gibt's Drops am Meister und hat gekriegt. Nein, ich brauch keins, wir müssen da einen zusammenschießen, der eins hat. Ach so. Oder? Scheiße. Die müssen jetzt erst einmal. Ja, jetzt, wenn wir uns aufbauen, da hätten wir halt einen Win, gell? Hätten wir einen Win, ja. Ja, mir ist wurscht, brauchen wir aber nicht unbedingt. Wo sind sie denn überhaupt? Keine Ahnung. Alter, auf mich schießt er vom Berg um.